hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren folge battlefield play for free wir spielen wieder auf omen und werden direkt beschossen und zwar spielen heute wieder mit der 11 85 weil 11 85 einfach mal op ist und weil ich schon 1000 davon leuten gekillt wurde die op waffen hatten muss jetzt auch damit spielen ersten weg lauf mal zuziehen sie dürfen die nicht einnehmen und hier kommen ganz viele zu ziehen von den gegnern o headshot so jetzt sollten wir ganz jetzt hier obern vor die ganzen panzer und so kommen so zähl eroberte ich dachte er noch tüchtig ich habe gar nicht die Explosion gesehen na egal 12 0 ist klar wir sind die US amerikaner und kämpfen gegen die russen naja und ich glaube ich werde jetzt ganz oft auf der map omen aufnehmen weil das einfach meine lieblings map aber damit mal alle maps zusammenkommen werde ich auch mal auf den anderen spielen holland an der dritte kommt einer von der seite angeschissen ich wette na super hässliche weihnachtsmütze ja sie ist der dämlich oder ist der richtig dämlich naja zwei külse einfach mal geschenkt großzügig so sieht man nicht jedes mal im battlefield oh mein Gott geht 53 aber der hat wenigstens das richtige Level dazu da fällt mir ein wir können ja nächstes mal auch mit der G53 spielen Rache äh süß die Schokolade ok k ja war um wir haben sich jetzt ausgeschüttet die droben Satellite Scan hier kommt gleich in dem haben wir uns auch gerecht und wir sind gleich tot ich würde wo kam der denn jetzt Schott kann so runter oh nein der schreibt gleich was ich bitte oh nein SKS ah die SKS sollte runtergepatcht werden habe ich gehört habe ich gehört das soll sogar passiert sein ich habe den doch getroffen warum zieht das kein Leben ey das sind diese hässlichen Bugs von Play4Free die einfach aufregen das hat er seitdem ich mit 11 80 wieder spiele macht das mir irgendwie Spaß ich weiß nicht warum Tja der sieht mich nicht oh nein oh nein ja er ist tot Wichser oh das war's schon ich glaube das ist keine lange Folge gewesen aber naja wir sehen uns beim nächsten Mal tschüss ich glaube das war's gonna be